Ich lauf schon viel zu weit Durch Feuer und durch Eis Und ich zahl den Preis Egal wie teuer, geh nicht ohne Beute ein Und wieder mal vergeht bei uns der Tag nicht Der eine war nur ein bisschen und bekam nichts Der andere hat auch alles und beglagt sich Wir sind dieser Fehler in der Matrix Die Augen sind erst so zu deiner Suche Deshalb siehste mich hier draußen nur mit Brille Wir trennen meiner Mama, war nicht gratis Wir sind dieser Fehler in der Matrix Und den Akkord werden wir gleich einen ganzen Tag lang halten Als nächstes brauchen wir ein F Hier habt ihr verschiedene Varianten Ihr könnt das kleine F mit den unteren vier Saiten anspielen Oder wenn ihr schon fortgeschritten seid, könnt ihr auch das Barré F nehmen über alle Saiten Und ich werde hier in dem Video eine Variante des Barré Fs mit dem Daumen aber greifen Die funktioniert genauso Auch mit den sechs Saiten Und dieses F wird einen halben Takt lang gehalten Und dann brauchen wir noch einen halben Takt G-Dur Und dann sind wir auch schon durch Und bei diesem G-Dur könnt ihr auch alle Saiten anstudieren Mit den drei Akkorden können wir den ganzen Song spielen Deswegen gehen wir jetzt direkt mal zur Rhythmik über Und das Schlagmuster, was ich hier gewählt habe, wird zweimal pro Takt wiederholt Und besteht aus drei Schlägen nach unten und einem wieder hoch Und dann also nochmal das gleiche Also nochmal drei Schläge nach unten Und einer wieder nach oben Ich mache das mal ein paar Mal vor Und vielleicht könnt ihr auch schon mit einsteigen In der ersten Hälfte bleiben wir also nur auf dem A-Moll Über unser ganzes, erstes Schlagmuster Und im zweiten Durchgang teilt sich das F und das G Dann jeweils die erste und die zweite Hälfte des Schlagmusters Schaut mal, ob ihr auch schon mitmachen könnt Eins, zwei, drei, vier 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 Und einmal noch So schnell geht's Wir sind auch schon wieder durch mit Matrix Ein ganz simpler Song Und ich glaube, der macht Spaß zu spielen und zu singen Wenn ihr das Ganze jetzt noch ein bisschen wiederholen wollt Wenn ihr die Rhythmik und die Akkorde schon drauf habt Dann springt einfach an den Anfang des Videos zurück Da könnt ihr dann nochmal ein bisschen mit mir mitspielen Und das Ganze ein bisschen üben Und ansonsten wünsche ich euch viel Spaß damit Schreibt uns gerne in die Kommentare Wenn ihr noch weitere Songwünsche habt Oder andere Themenvorschläge für Videos Wir freuen uns auch, wenn ihr dem Channel einen Daumen nach oben gebt Und ihn abonniert Und in diesem Sinne bis zum nächsten Video bei Jamflex Ciao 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 Ciao